Hui, ja. Alter. Ja, moin. Was denn eng? Nee, aber erstmal unbewohnt. Ist aber schön warm da unten, oder? Kommst du da weiter? Lohnt das? Ziemlich viele Türen. Leuchtest du, dann würde ich hinterher klettern. Ja, dann bitteschön. Ja, muss aber du da hochleuchten. Ich gucken kann. Was ist? Ich gehe einmal durch den Flur und schaue, wie weit ich gucken kann. Ja. Ich komme einfach mal hinterher. Also wieder mal Videomaterial. Ich leuchte. Da ist eine Stufe. Da. Sollen wir den Deckel gleich drauf machen oder? Also ich bleib draußen. Was? Wieso? Aber wieso? Guck mal doch. Der Deckel ist offen. Ja, trotzdem. Ich kann ja hier lang. Okay, ja, wie du möchtest. Entweder Lars oder ich. Lass die beiden erstmal runter. Los, geht gleich mal rein. Was sagst du? Ihr sollt hinterherkommen, sagt Marcel. Wieso? Marcel weiß nicht, wie weit das da hinten noch weitergeht. Also in Anbetracht dessen der Kniepe Justus, ne? Ja. Bleibe ich wirklich draußen, falls euch da drin was passiert. Wolltest du auch draußen bleiben, Marcel, Lars? Bitte? Wolltest du auch draußen bleiben, Lars? Okay. Ja, Marcel? Warte eben auf mich. Alter. Lecco mio. Alter. Ui, ja. Ja, moin, ey. Alter. Ja, da. Angesichts der Größe des Bunkers bleiben Lars und Lenchen draußen. Alter, wie riesig ist das Ding? Ja. Alter. Vor allem, wie viel Holz lagert hier drin? Sollen wir morgen noch mal hier hin mit den beiden? Ne, Dann liege ich nicht auf dem Weg, ne? richtig. Alter. Ja, moin, ey. Alter. What? Junge. Das sind Insektenhäuser. Ey. Wie riesig ist das Ding? Schatteron. Also das kannst du doch eigentlich schon zu einem atomaren Bunker zählen, oder? Ja, ich weiß nicht. Heiliger Strohsack. Atomar weiß ich nicht. Das ist irgendwie. Mit da und so ein Scheiß. Netzersatz. Oh, Enten auch noch hier drin. Setz die Gasmasken auf. Alter.
das ist echt mal. Junge. Ja, hier war glaube ich auch mal ein Eingang. Haben sie zumindest zugeschüttet. Ja, richtig. Hier sind sogar schon Pfeile an der Wand. Ja, hier waren auf jeden Fall Gummistiefel. Das hier. Das müssten genau 2 identisch gleiche Bunker sein, die direkt gespiegelt sind. Wenn mich jetzt nicht alles täuscht. Hier sind auf jeden Fall Fußspuren drin. Aber da kommst du ja nicht raus, oder? Nee. Erde, Steine, alles drüber. Nur der Platte. Aber guck mal auf der anderen Seite, da ist auch so eine Treppe. Was verstehst du jetzt unter andere Seite? Geradeaus durch. Und geradeaus durch, okay. Gut, dass uns hier wer Steine in den Weg gelegt hat. Und ich hier mit meiner Krüppelhand. Nicht mal zurück müssen. Hä? Ich kann mir gut vorstellen, dass wir hierdurch nicht mal zurück müssen. Ja. Und ich hier mit meiner Krüppelhand, ne? Und die das irgendwann sehen auf YouTube, ey. Die hat mich für völlig bekloppt. Gut, tun sie eh schon, weil ich damit arbeiten gehe. Wisst ihr? Auch Treppe, Black. Ja. Ja. Jetzt ist sie doch runter? Ja. Ja. Lars hat gesagt, er will mich nicht alleine lassen wegen den Wölfen und dann hatte ich Angst, da zu stehen und auf die Wölfe zu warten. Weil dann wüsste ich auch nicht mehr. Wobei hier kommt doch keine Luft raus. Hier kommt die kalte Luft raus, glaube ich. Ja. Wer war das? Das war kein Auto. Ja, das ist halt wie gesagt genau gespiegelt. Da hinten ist aber eine Startplatte drauf. Nicht nur da, auch auf der anderen Seite. Okay. Das waren früher die Türe. Ja, ja, weiß ich. Ich gehe noch mal eben kurz zu der Tür hin, wenn ihr auf mich wartet. Wo sind die anderen beiden? Hinten in der Kammer. Da ist aber nur noch ein Raum. Naja. Druckausgleich. Ja, und du kannst sie halt nicht dicht machen, ne? Ja. Aber Atomwagen.
Ja. Das ist doch wieder nur ein einzelner Raum, glaube ich. Ja, ja. Aber witzig, dass da noch so ein alter Ofen drin steht. Naja. Also hier sind wir noch nicht durchgegangen, wir sind vorhin hier in der Mitte. wir sind den Parallelgang gegangen. Ja. Habt ihr was gesehen, für das wir laufen mussten? Oder? Also auch? Das, was vorhin auf dieser Seite ist, das ist alles auf der Toilette und dieser Seite ist die sind halt gespiegelt. Hier ist die Gefängniszelle. Was war das? Das weiß ich auch nicht. Hundezwinger? Nee, Nachrichtenverteiler. Ja. Ja, hier können die Kabel außen her. Die Zuleitungen. Schön zu sehen. Aber kaum Beschädigung. Ja, Also kaum, naja, die Nazis raus. da kommen wir glaube ich her, ne? Ja? Nee. Also wir nicht. Ich weiß nicht, wie lange wir Boah. Hier war glaube ich der kleine Filter. Ja, Urin bin ich mir noch nicht mal so sicher. Da ist... Was sagt der Lars? Wie bitte? Irgendwas mit Ausgang, hat er gesagt. Wenn sich der Motorofen abmacht, kann man hier raus. Ja, Hier liegt eine Schubkarre schon drin, sehr lustig. die Tür ist auch noch genau nebenan, genau. Auch mit dem gleichen Stab. Das heißt, wir können auch reinkommen, den einer wie er. Ja. Interessant. Da kannst du scheißen, bitte hier. Dr. Wien? Wer? Hier. So, hier ist auch wieder so eine Tür. Aber auch wieder Mutter und Dingens davor. Das heißt, es gibt nur diesen einen Eingang, der näher zu ist. Oder der auch nicht. Der Fake-Screen sieht so aus, wie das wenn er zu ist. Richtig, genau. Oh, ich habe wieder ein Druckproblem. Okay. Was ist denn das da hinten? Da kommen noch mehr Kabel ran. Ne, sind wieder Dachpfannen. Ah, okay. Schaut so aus. Aber wenn der regelmäßig hier ist, ne? Das ist, wenn er nicht Der kommt nicht wieder. Also ich glaube nicht jetzt sofort.
Hier stand mal was, das ist ja eine Straße. Auch wieder zu. Und gleich klatscht uns einer da vom KSK um. Junge, Alter. Rums. Glauben wir es nicht wissen. Hier in den Gängen waren wir überall, ne? Ja, genau. Hier waren wieder die Lampen. Also genau dadurch. Schick Mutti mal los, dann kannst du nach den Wölfen gucken. Oder meinst du nicht, dass das hier kein Atomarer ist? Nee. Weil? Absicherung zu wenig. Aber bei den ganzen Vorkammern. Ja, trotzdem Türen zu dünn. Keine Filter eingebaut in den Türen. Gar nichts. Luftschutz, ja. Hilf mir mal. Mahlzeit. Sorry, wir waren gerade in einem Bunker und hatten keinen Empfang, also wie du gemerkt hast. Kletter erstmal, den Rest helfen wir dir. Kurze Frage. Lohnt es sich jetzt hier noch den anderen Trampelpfad zu gehen? Nö, ne? Können wir eigentlich zurück zum Auto, ne? Lohnt jetzt eigentlich nicht mehr den Trampelpfad zu gehen, ne? Ich glaube nicht. Gut. Also, Zu dem anderen Eingang kommen, der verschlossen ist. wahrscheinlich. Ne, ich hatte gesagt, wenn wir auf Mutti gehört hätten, wären wir jetzt auf der anderen Seite noch am Suchen. Ja, das stimmt schon. Die Klappe öffnen kann sie immer am besten.